Diese hier angebotene 4-Zimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die vollständig renovierte Maisonette-Wohnung befindet sich in Biberach. Die Wohnung wurde 2000 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon, 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Einbauküche, eine Gästetoilette, einen Keller sowie 3 Tiefgaragenparkplätze. Die Immobilie ist luxuriös ausgestattet. Die Maisonette-Wohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 169 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Maisonette-Wohnung beläuft sich auf 1.550 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.